dans les soixante dix ans qui ont suivi la déclaration schuman les crises et les défis ne sont pas inconnus à l'europe. à bien des égards la devise de l'europe a toujours été non seulement unie dans la diversité mais aussi unie dans l'adversité. et aujourd'hui dans cette période d'adversité et en réponse à cette crise l'europe a plus que jamais besoin de l'unité de détermination et de l'ambition. et c'est dans cet esprit que la commission travaille sur un plan de relance ambitieux pour l'europe comme vous le demandez dans votre résolution aujourd'hui. the recovery instrument will complement the three important safety nets that have been mentioned and agreed by the leaders in april the sure programme the finance availability from the european investment bank and the european stability mechanism and together with our mff this will be the ambitious answer europe needs an answer that includes own new resources that we need in our budget just as the commission proposed in 2018 an answer that reflects our common values with a mechanism to protect the rule of law an answer that is built on necessity But ist designed for the future? Früher oder später werden Wissenschaftler und Forscherinnen einen Impfstoff gegen das Coronavirus finden. Aber gegen den Klimawandel gibt es keinen Impfstoff. Und deswegen muss Europa jetzt in eine saubere Zukunft investieren. Im Ausgang der Krise dürfen wir nicht in die alten Muster zurückfallen. Wir dürfen nicht den Wiederaufbau in eine Wirtschaft von Gestern stecken, sondern wir sollten jetzt mutig die Chance nutzen, um eine moderne, eine saubere eine gesunde Wirtschaft aufzubauen, die die Lebensgrundlage unserer nächsten Generation, unserer Kinder sichert. Aber wir nehmen unseren Teil der Verantwortung wahr, indem wir heute die Lasten zwischen den Mitgliedstaaten ausgleichen und gleichzeitig sicherstellen, dass diese gewaltige Anstrengung auch auf das Konto der jüngeren Generation einzahlt. Das ist unsere Aufgabe heute, und ich bin fest davon überzeugt, dass ein einiges Europa der Aufgabe gewachsen ist. Lang lebe Europa, long live Europe, vive l'Europe!